Für die Montage des Remus Catback Systems die serienmäßige Abgasanlage mit geeigneten Hilfsmitteln abstützen. Die Querstrebe demontieren. Die Aufhängungsgummis beim Vorschalldämpfer aushängen. Und die Serienhalter des Einschalldämpfers abschrauben. Anschließend die Schellenverbindung am Vorschalldämpfer lösen. Und die gesamte Anlage abnehmen. Danach wird der serienmäßige Heckschürzeneinsatz demontiert und durch den Remus-Heckschürzeneinsatz ersetzt. Wichtig dabei ist, die beigepackten Abstandshalter zu verwenden. Im nächsten Schritt wird der Remus-Vorschalldämpfer auf das Serienrohr aufgeschoben. Der Aufhängungsgummi eingehängt und die Schellenverbindungen locker vorgezogen. Bei der Montage des Verbindungsrohrs wird gleich vorgegangen. Vom Serien-Einschalldämpfer die Aufhängungsgummis inklusive Serienhalter abnehmen. Und am Remus-Sportschalldämpfer aufstecken. Den Sportschalldämpfer mit Hilfe der Schelle am Verbindungsrohr anbringen. Die Serienhalter an der Karosserie verschrauben. Und die Schelle locker vorziehen. Danach die Anlage ausrichten. Und die Querstrebe wieder montieren. Die Remus-Endrohre aufschieben, einrichten und alle Verbindungen mittels Drehmomentschlüssel festziehen. Für eine genaue Überprüfung aller Bauteile auf deren Funktion nun den Motor anlassen. Im betriebswarmen Zustand noch einmal deren Freigängigkeit kontrollieren. Genießen Sie nun Sound, Design und Power von Remus.